Bei der Vollversammlung des türkischen Parlaments am 15. November sprach Olcay Kılavuz die Situation Osttürkestans an. Er rief die chinesische Regierung dazu auf, den Genozid an den Uiguren sofort zu beenden, die Rechte der Minderheiten, wie etwa die Meinungs- und Reisefreiheit, wiederherzustellen, sowie eine Schließung aller Lager und Befreiung der Gefangenen. Briefe der kanadisch geführten Diplomatenkommission, in welchen die Unterdrückung der Uiguren angesprochen wird, verärgern den Staat China. Hao Jianying, Sprecherin des chinesischen Außenamts, erwähnte auf einer Pressekonferenz in Peking, dass die Diplomaten mit Äußerungen wie diesen ihre Grenzen überschritten und ebenfalls der Vereinbarung von Wien zuwidergehandelt haben. Die Kommunistische Partei Chinas zwangsassimiliert weiterhin türkischstämmige in Gefangenenlagern und schulischen Einrichtungen. Selbst kleinste Kinder werden bereits im Kindergartenalter mit der Ideologie der Kommunistischen Partei konfrontiert und durch stetige Gehirnwäsche den Vorstellungen des chinesischen Staates angepasst. Die Washington Post berichtete von dem erschreckenden Vorwurf der CIA, der Kronprinz Salam habe den Mord an Khashoggi in Auftrag gegeben. Die CIA sei nach Auswertung einiger Quellen, darunter ein persönliches Telefongespräch zwischen dem Bruder des Kronprinzen und Khashoggi selbst, zu diesen Ergebnissen gekommen. Verteidigungsminister James Mattis entschied, einige Soldaten aus dem afrikanischen Kontinent zurückzuführen. Hunderte Soldaten werden abgezogen, die nun möglicherweise als Bedrohung gegen Russland und China in Stellung gebracht werden konnten.